Das war ein langer Krieg. Das war ein harter Krieg. Ihr habt tapfer und stolz für euer Vaterland gekämpft. Ihr seid eine ganz besondere Truppe, die ineinander einen Zusammenhalt gefunden hat. Wie er sich nur im Kampf entwickeln kann. Unter Kameraden, die Fuchshöhlen geteilt haben, die sich in schrecklichen Momenten gegenseitig gestützt haben, die den Tod zusammengesehen haben und gemeinsam gelitten haben. Ich bin stolz, mit euch gedient zu haben. Sie alle verdienen ein langes und glückliches Leben in Frieden.